Wo kann eine Katze ein Hund, ein normales Mädchen ein Star und eine kleine Maus ein großer Held werden? Wie ich sehe, fehlt dir ein Auge ein, Euge. Ja, genau, ich rede mit dir. Pfeivel, der euch schon in Pfeivel der Mauswanderer verzaubert hat, kommt nun in einem neuen Abenteuer von Steven Spielberg. Pfeivel, der Mauswanderer im Wilden Westen mit Tiger. Hast du deine Sprache verloren? Miss Kitty. Unsere Nachtsendoste-Bronze verhalten wir doch immer. Chula. Du spielst deine letzte Karte, Chula. Ich habe aber noch sieben. Catterwall. Er scheint mir ein junger Pionier zu sein. Und Wiley Burke. Wenn du jemanden einschüchtern willst, dann guck ihn ganz... Lass sie dann. Steven Spielbergs Pfeivel, der Mauswanderer im Wilden Westen. Zum Dach? Zum Dach?